Moin SKS-Freunde, Christopher hier. Sicherlich kennt ihr alle die Probleme, die moderne Rahmengeometrien mit sich bringen. Die Flasche ist ohne Kontakt zum Rahmen nicht mehr aus dem Flaschenhalter zu kriegen. Ich möchte euch heute zwei Produkte vorstellen, die dieses Problem beheben und weitere Funktionen bieten. Zuerst möchte ich euch den Cage Shifter vorstellen und danach den Cage Shifter Plus, der noch weitere Funktionen mitbringt. Im ersten Schritt müsst ihr natürlich den aktuellen Flaschenhalter demontieren. Dazu entnehmt ihr die Flasche und demontiert mit einem Imbus oder Torx, je nach Hersteller, den aktuellen Flaschenhalter. Nachdem ihr den Flaschenhalter demontiert habt, nehmt ihr euch den Cage Shifter und könnt entscheiden, ob ihr die Bohrungen nach unten oder sogar nach oben um 1,5 bis 4,5 cm versetzen wollt. Ich werde den Flaschenhalter jetzt um ca. 4,5 cm weiter nach unten setzen, um eine größere Auszugshöhe für die Flasche zu erreichen. Wenn ihr euch für die Position entschieden habt, setzt ihr die Schrauben, mit denen vorher der Flaschenhalter montiert war, in die passenden Löcher und schraubt diese mit einem Imbus oder Torx, je nach Hersteller, wieder fest. Nachdem ihr den Cage Shifter nun am Rahmen festgeschraubt habt, könnt ihr die vormontierten Schrauben lösen und den Flaschenhalter mit diesen Schrauben am Cage Shifter befestigen. Den Flaschenhalter könnt ihr nun mit den beiliegenden Schrauben auf den Cage Shifter befestigen. Bitte nutzt dafür ausschließlich die beiliegenden Schrauben, um nicht mit zu langen Schrauben den Rahmen zu beschädigen. Wie ihr seht, habt ihr jetzt nun wesentlich mehr Platz gewonnen und könnt die Flasche einfacher und ohne Berührung mit dem Rahmen einsetzen und wieder rausziehen. Nach erfolgreicher Montage des Cage Shifters möchte ich euch nun noch den Cage Shifter Plus vorstellen, der über die Grundfunktion des Cage Shifters noch zusätzlich die Möglichkeit bietet, weiteres Zubehör zu befestigen und eine Anywhere-Lösung zu ermöglichen. Was genau alles dabei ist, zeige ich euch jetzt. Für die Montage des Cage Shifter Plus in den Flaschenhalterbohrungen benötigt ihr folgende Teile. Ihr benötigt die 4 Klettstraps, ihr benötigt die 4 Zubehöradapter sowie den Cage Shifter Plus. Die Zubehöradapter werden einfach auf die Flügel des Cage Shifter Plus gesteckt, um anschließend die Klettstraps von unten mit der gummierten Seite nach außen durch die Flügel durchzuschieben. Nun könnt ihr den Cage Shifter Plus an den vorhandenen Flaschenhalterbohrungen montieren. Um den Cage Shifter Plus als Anywhere-Lösung zu montieren, zum Beispiel am Sattelrohr, benötigt ihr die 4 kurzen Klettstraps, 2 lange Klettstraps, 4 Zubehöradapter sowie den Cage Shifter Plus. Zusätzlich findet ihr noch Rahmenschutzfolie, um die Stellen am Rahmen zu schützen, wo der Cage Shifter Plus montiert wird. Nun setzt ihr die Zubehöradapter auf die Flügel und bereitet die Klettstraps vor. Dazu nehmt ihr einen langen Klettstrap sowie einen kurzen Klettstrap und verbindet diese miteinander, sodass die Seite mit der Gummiauflage nach innen zeigt. Diese Verbindung zieht ihr nun durch den Cage Shifter und zieht einmal an dem langen Klettstrap, sodass dieser mit der Gummilasche komplett um den Cage Shifter geschlossen ist. Nun könnt ihr den langen Klettstrap wiederum hier durchführen und damit später am Rahmen befestigen. Wenn ihr den Cage Shifter Plus nun soweit vorbereitet habt und euch entschieden habt, an welcher Stelle des Rahmens dieser montiert wird, säubert ihr erst den Rahmen, klebt die Rahmenschutzfolie auf und könnt dann mit der gummierten Seite den Cage Shifter Plus an die passende Stelle setzen und mit den vorhandenen Klettstraps festziehen. Die Klettstraps lassen sich im Nachgang natürlich passend kürzen. Nach erfolgreicher Montage des Cage Shifter Plus könnt ihr nun Zubehör, wie zum Beispiel unsere Super Short, direkt am Cage Shifter Plus befestigen.
Ihr setzt diese einfach auf die Zubehöradapter, zieht den Klettstrap drum und zieht ihn hinten durch die Lasche und dann fest. Auch dieser kann natürlich dann auf die passende Länge gekürzt werden. Bitte prüft nach der Montage unbedingt, dass eure Kurbel nicht mit dem Zubehör kollidiert und ihr somit keiner Unfallgefahr ausgesetzt seid. Wenn ihr nun den K-Shifter Plus mit dem Flaschenhalter wieder am Rahmen montiert habt, habt ihr nun die Möglichkeit, seitlich am K-Shifter Plus Zubehör wie zum Beispiel unsere Super Short zu montieren. Dazu setzt ihr die Pumpe einfach auf die Zubehöradapter, zieht die Klettstraps drumherum und zieht diese fest. Diese können dann natürlich wieder auf die richtige Länge gekürzt werden. Einen Hinweis habe ich noch für euch. Wenn ihr den K-Shifter Plus als Anywhere-Lösung montiert habt, könnt ihr da natürlich auch einen Flaschenhalter montieren. So, nun habt ihr die Montage des K-Shifter Plus und des K-Shifters gesehen. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen und solltet ihr Fragen oder Anregungen haben, lasst gerne einen Kommentar da. Ciao!